Moin Leute und herzlich willkommen zurück zur Netzsicherheit. So, heute wollen wir uns dem ersten richtig großen Protokoll widmen, von dem ihr vielleicht auch schon gehört habt, und zwar Kerberos. Ihr habt gesehen, ich habe hier schon mal ein bisschen was vorbereitet. Ich brauche nämlich heute Platz und ihr sollt es auch möglichst anschaulich haben, denn Kerberos ist nicht so einfach zu verstehen. Wir werden heute auch nur die Einleitung behandeln und danach uns noch ein bisschen mehr damit auseinandersetzen. Zunächst einmal möchte ich euch ein bisschen was über Kerberos erzählen, und zwar Kerberos ist dazu da, damit ein Client hier links abgezeichnet, der hier auf eine Ressource bzw. auch Access Point, AP abgekürzt, werden wir nachher noch sehen, damit er darauf Zugriff bekommt. Das ganze Ding ist hauptsächlich natürlich dazu da, um irgendwie Authentifizierung und Autorisierung auch gleichzeitig, das heißt beides sozusagen auf einmal durchzuführen. Und da kann man natürlich dann auch super einfach seine eigenen Policies noch irgendwie verwenden. Wir werden das Ganze noch in Access Control, werden wir uns das noch genauer angucken. Ist eine separate Serie, das hat nicht mehr unbedingt was nur mit Netzwerk oder generell Netzsicherheit zu tun, deswegen mache ich das separat. Aber ja, das ist eine super Technik, um wirklich in einem größeren Unternehmen oder generell auch könnt ihr das zu Hause machen. Da braucht ihr dann vielleicht nicht den Authentication Server und den Ticket Granting Server hier zu trennen. Aber das ist ein super Protokoll im Endeffekt. Denn das Einzige, was man vorher haben muss, ist, dass der Client registriert ist beim Authentication Server. Mehr braucht man nicht. Irgendwie mit einem Passwort oder sowas muss der registriert sein. Und ja, dann ist der sozusagen genau das Protokoll, mit dem ihr irgendwie Zugriff auf Ressourcen so verteilen könnt, wie eben ihr das wollt. Also nicht jeder Client bekommt Zugriff auf die Ressource, zum Beispiel den Drucker, nur manche Clients bekommen eben diesen Zugriff und das könnt ihr dann auf den Servern entscheiden und natürlich könnt ihr die Server auch jederzeit updaten und einzelne Clients sperren und so weiter und so fort. Und ja, wie gesagt, das Einzige, was ihr braucht, ist ein Benutzername im Endeffekt für den Client und ein Passwort oder sonst irgendwas. Schlüssel gehen natürlich auch wunderbar. So, was dann im Endeffekt passiert ist, dass ihr erstmal, also als Client, wir gehen zum Client aus, der Client muss sich als allererstes hier mal bei dem Authentication Server melden und dem KDC heißt das Ding hier oben, Key Distribution Center, das ist der Authentication Server und der Ticket Granting Server, zusammen bilden das KDC, Key Distribution Center, ist aber nicht ganz so wichtig, aber dem muss natürlich vertraut werden, das müsst ihr sozusagen verwalten, ihr dürft da keinen Fehler machen, klar, dürfte aber logisch sein. So, und jetzt kann der Client einfach hergehen und sagen, hey, ich möchte jetzt hier Zugriff auf die Ressource von diesem Access Point. Dann schickt er einen sogenannten Authentication Server Request, also ASREQ kurz genannt, an den Authentication Server. Der wiederum antwortet mit einem sogenannten AS-Reply, also Authentication Server Reply, und da wird natürlich dann auch immer auf die Datenbank, die habe ich jetzt hier nicht eingezeichnet, wird zugegriffen. Diese Datenbank ist für den Authentication Server nur verfügbar. Und der Ticket Granting Server, der hat eine separate Datenbank im Endeffekt, ist aber nicht ganz so wichtig. Man kann einfach sagen, der Authentication Server hat eine Datenbank mit allen Master Secrets, also allen Passwörtern im Endeffekt von den Clients. Die Dinger nennt man auch Master Secret. Und kann dann natürlich schauen, darf derjenige hier irgendwas machen? Hat er sich hier richtig eingeloggt? Und wie das genau funktioniert, das werden wir dieses Mal überhaupt nicht uns angucken, sondern wir werden die ganze technische Sache hinten dran werden wir uns nächstes Mal angucken, weil das Thema ist wirklich sehr, sehr komplex und es ist so unglaublich clever gelöst, dass man eigentlich überhaupt nichts wirklich dazu machen kann. Das ganze Ding ist auch sicher gegen Dolev Yao-Angreifer, hatten wir schon drüber gesprochen, was dieser Dolev Yao-Angreifer ist. Und bietet gleichzeitig Single Sign-On. Das bedeutet, man muss sich nur einmal einloggen und hat Zugriff auf alle möglichen Ressourcen. Das heißt, wenn ich hier jetzt 5 Ressourcen hätte, wäre das auch kein Problem damit. Es skaliert sozusagen auch ziemlich gut. Und gleichzeitig noch DDoS Protection. Also wirklich eigentlich sehr gut durchdacht. Ja, dann geht's weiter. Client schickt an den Ticket Granting Server, deswegen TGS für Ticket Granting Server, einen Ticket Granting Server Request. Zurück kommt ein Ticket Granting Server Reply und mit diesem Ding liefert euch der Ticket Granting Server ein sogenanntes Ticket. Deswegen heißt er auch Ticket Granting Server, weil er euch ein Ticket liefert. Und mit diesem Ticket könnt ihr die Ressource anschreiben und die Ressource sagt dann, hey, super cool, ich druck für dich alles, was du möchtest und gibt dann auch einen Reply zurück. So, nochmal kurz zurück zu den Features.
Man kann auch solche Spezialdinge machen, wie natürlich Passwortänderungen. Klar, das wird dann im Authentication Server verwaltet und sozusagen das Master Secret wird einfach ersetzt. Also das Master Secret ist das Passwort und das wird dann ersetzt. Das ist alles kein Problem. Und ja, wie gesagt, wie das Ganze tatsächlich innen drin abläuft, werden wir uns nächstes Mal angucken. Ich möchte aber diesmal noch ein bisschen mehr zu den Features sagen. Und zwar kann man da auch sagen, ich möchte ein spezielles Ticket haben, zum Beispiel das zeitbeschränkt ist. Da kann man sagen, ich möchte ein Ticket, das genau 5 Minuten gültig ist, das von jetzt an 10 Minuten gültig ist und so weiter und so fort. Und das Gute daran ist, dass nicht die Client-Timestamp hier benutzt wird, also nicht die Uhrzeit vom Client. Das heißt, der kann da 1.1.1970 stehen haben, was ja offensichtlich vorbei ist, sondern es wird die Zeit von dem KDC hier benutzt. Das heißt, vom Key Distribution Center wird die Zeit benutzt und ist deswegen auch ein sicheres Verfahren. Das heißt, es ist wirklich genau 5 Minuten. Der Client kann nicht einfach seine Uhr zurückstellen und plötzlich haben wir dann das Ticket, was eigentlich nur 2 Minuten gültig war, auf ein Jahr oder sowas verlängert. Kein Problem. Genau. Dann gibt es seit Version 5 von Kerberos das sogenannte Forwardable Ticket Granting Ticket und das Proxy Ticket. Das heißt, ich kann auch für andere Leute Tickets ausstellen. Das heißt, sagen wir mal hier, Alice ist unterwegs, möchte für Bob Zugriff auf die Ressource und Alice hat Zugriff auf die Ressource, Bob hat aber theoretisch keinen Zugriff auf die Ressource. Dann kann Alice ein sogenanntes Proxy-Ticket oder Forwardable Ticket Granting Ticket ausstellen. Geht beides. Und Bob hat dann Zugriff auf diese Ressource. Wunderbar. Und ja, das ist natürlich alles sehr flexibel, braucht dann aber auch einen gewissen Gehirnschmalz hinten drin. Und man kann sogar sogenannte Domänen damit machen. Die möchte ich jetzt aber gar nicht weiter anreißen. Das sollte, wie gesagt, nur eine Übersicht werden. Und nächstes Mal schaut euch bitte die Playlist an. Ich merke immer wieder, dass Leute nicht wissen, dass ich hier mit Playlists arbeite, auch wenn ich Nummern hinten dran schreibe. Genau, schaut euch die Playlist dazu an. Das heißt, im nächsten Video werden wir uns die einzelnen Komponenten davon genauer angucken. Das heißt, wie kann das hier überhaupt funktionieren mit eben sowas hier und nur symmetrisch, absolut keine asymmetrische Kryptographie und trotzdem funktioniert es so wunderbar. Okay, bis zum nächsten Mal. Ciao!